Hallihallo, mein Name ist Ruti und diese Folge ist der Auftakt zu einem ganz besonderen Abenteuer. Denn in 3 Jahren Südamerika-Reise habe ich niemanden anderen getroffen, der das gemacht hat. Um was es geht? Ich will mit dem Frachtschiff den Amazonas durchqueren. Ja, ich bin hier in Pucallpa, das heißt, am Ende der Straße angekommen. Weiter geht's nicht, dann ist nur noch Dschungel oder, wie man hinter mir sieht, Flüsse. Und das hier ist noch nicht der Amazonas, sondern der Rio Ucayali. Der fließt dann weiter nördlich in den Amazonas. Und ich möchte ja in die Stadt Iquitos. Die Stadt ist nicht mit Straßen erreichbar, sondern nur mit Boot oder mit dem Flugzeug. Ja, da unten steht schon, ich habe zwar im Internet nachgeguckt, dass es weiter vorne am Hafen ist, wenn man mit dem Frachtschiff fahren will. Aber ich werde hier jetzt schon mal fragen gehen und gucken, was die so sagen. Denn es gibt so Schnellboote. Also das hier ist der Verkaufsstand. Ich habe hier mal etwa gefragt mit diesen Booten. Die brauchen 1,5 Tage bis Iquitos oder bis Nauta und dann muss man 2 Stunden, dann gibt es eine Straße wohl wieder. Sie sagen, Sie können da auch ein Motorrad reinpacken. Aber das kostet 200 Euro. Jetzt haben sie mich dahin geschickt, also ich gehe jetzt doch mal dahin, obwohl ich im Internet dann die andere gelesen habe. Aber bevor ich jetzt mal ganz dahinter laufe, probiere ich es mal da. Guck mal, das wird natürlich deutlich billiger sein und es dauert 6 Tage, hat er jetzt gesagt. Aber ich weiß ja, dass es ungefähr ist. Also ich habe gelesen im Internet, manche haben 9 Tage gebraucht und andere eben weniger. Also jetzt bin ich hier am Schnellboot. Das dauert ungefähr 3 Tage. Ist natürlich teurer. Man kann nur hier sitzen. Er hilft mir hier ein bisschen. Man sitzt hier, keine Hängematte. Bei dem anderen muss man in der Hängematte schlafen. So, okay. Fragen wir mal nach dem Preis. Es ist ein bisschen abenteuerlich hier reinzukommen. Ich weiß nicht, wie ich mein Motor hier reinkommen soll. So, hier Carlos hilft mir. Und hier stinkt's wie Sau. Ja. Also hier kriegst du es falsch. Ja, kriegst du schon rein, aber ist schon hardcore. So, aber ich will das Boot. Das ist das Schnellboot, das große, ist das langsame. Und das kostet, das mit den 3 Tagen, das kostet halt genauso viel wie das mit den 1,5 Tagen. Aber die sagen natürlich, hier gibt's Klimaanlage und Fernsehen und Radio. Was weiß ich, da sitzt halt die ganze Zeit auf so einem Stuhl. Dauert halt 3 Tage. Anderes 1,5 Tage. Kostet beides ungefähr 200 Euro. So, jetzt sind wir auf dem großen Schiff. Buenas. Gucken wir uns das mal an. Ach ja, das gefällt mir hier schon besser irgendwie. Ist halt alles mehr free. Aha. Aha, necesito una hamaca. Entiendo. Also man braucht eine Hängematte und Seil muss man sich kaufen. Also, Carlos. Hola, Carlos. Carlito. De Peru. Er ruft mich an. Ich habe eine peruanische Nummer, braucht man auch, weil er hat kein Handy, was WhatsApp kann. Er hat so ein Oldschool-Handy. Heute ist Donnerstag. Das Boot geht Montag, aber es gibt keine Uhrzeit, aber auch der Tag ist so ungefähr. Montag ist der Plan. Er kann aber auch sein, dass es schon Sonntag fährt. Und er ruft mich an am Samstag und sagt mir irgendwas. Man muss alles mitnehmen. Getränke, Wasser, weil das Essen ist wohl sehr spärlich. Auch das werden wir alles sehen. Ich bin sehr aufgeregt. Zwischen 5 und 7 Tagen hat er jetzt gesagt. Ja, schauen wir mal. Jetzt ist irgendwie Sommer, hat er gesagt, und jetzt ist wenig Wasser im Fluss. Das heißt, es dauert länger. Im Winter ist der Fluss irgendwie doppelt so breit und dann ist halt mehr Wasser, ist einfacher zu fahren. Ich gehe jetzt trotzdem noch mal zu dem anderen Hafen. Guck mal da. So, ich weiß ja nicht, wie warm das hier ist. In dem anderen Ort war es ja schon heiß, aber hier ist es
Unglaublich. Hier steht die Luft richtig. Auch wenn jetzt hier irgendwie so ein leichter Wind geht am Hafen, am Fluss. Aber es ist extrem. Ich weiß jetzt nicht genau. Henry, das ist es auf jeden Fall. Aber hier scheint irgendwie gar nichts zu sein. Aber ich muss mal gucken, geht zumindest. Also hier stehen Schiffe zumindest. Ich habe hier noch keine Leute gearbeitet. Das ist absolut bizarr auch hier. Baumstämme. Regenwaldholz. Meine Güte. Also wenn, dann ist es das Schiff. Das muss ich da mal fragen irgendwie. Hier ist ja keiner. Da hinten geht es auch noch weiter. Also, ich habe da jemanden gefunden. In einer von diesen komischen Hütten, da ist tatsächlich voll kühl. Klimaanlage sitzen die und das sind irgendwie, weiß ich nicht, Büroarbeiten. Die Frau hat natürlich gesagt, ich muss zu dem anderen Hafen gehen, also ist da vorne. Und sie hat gesagt, morgen oder übermorgen geht das Boot. Ja, ich glaube, da war ich schon bei dem richtigen Boot vorher beim Carlos. Der Preis im Moment 112,50 €. Also 450 Soles, sind 112,50 € zusammen, Motor und ich. Carlos hat noch irgendwas gesagt, ja, er hat dann so gesagt, ja, willst du das Ticket jetzt kaufen? Da habe ich gesagt, so, nee. Also, ich kaufe das dann, wenn ich fahre. Weil dann kaufst du es jetzt, dann ist das Boot weg oder was weiß ich. Ich kaufe das dann, wenn ich fahre. Und dann irgendwann hat er dann gesagt, so, ja, wenn du es auch ganz kurz vor Schluss kaufst, kann es auch sein, dass du noch Rabatt bekommst. Also vielleicht kriege ich noch Rabatt, keine Ahnung, vielleicht auch nicht. Jetzt heißt es Hängematte kaufen. Natürlich diesmal ist die erste Reise, wo ich keine dabei habe. Aber gut, in 1,5 Jahren hätte ich sie jetzt das erste Mal benutzt. Gut, vielleicht hätte ich sie noch 2-3 Mal benutzt. Aber ich hatte natürlich so eine schicke Hängematte aus Nylon und so. Und meine hatte ein Moskitonetz und so weiter. Weil Moskitos soll schlimm sein, habe ich gelesen. Repellents habe ich mir gekauft. Aber Moskitonetz wäre natürlich super. Mal sehen, was ich bekomme. Ich habe schon mal eine Woche auf den Philippinen, zwar nicht auf dem Schiff, sondern am Strand in der Hängematte geschlafen. Das fand ich bequemer, als im Zelt zu schlafen, also das ist okay. Und ich habe schon mal auf dem Schiff in so einfachen, das waren dann zwar so Hochbetten, auch auf den Philippinen, das waren glaube ich 2 Nächte, habe ich auch schon gemacht. Das fand ich sehr geil. Eine Woche ist natürlich was anderes. So, wieder eine Kokosnuss. Ich habe mir jetzt das sagen lassen, hier Kokosnusswasser, ich weiß nicht, ob das stimmt, aber ist gut gegen die Symptome von Denguefieber. Denguefieber ist hier groß. Ich hatte noch geguckt wegen Malaria. Ja, es ist wohl auch Malaria-Gebiet, aber Prophylaxe macht man eh nicht mehr, eigentlich. Und ich habe jetzt nachgeguckt, die Inkubationszeit ist fast 3 Wochen. Also ich brauche da jetzt nichts mitnehmen aufs Schiff, bis ich was merke, dass ich was habe. Normalerweise, wenn man Symptome hat, dann fängt man an, die Tabletten zu nehmen. Ja, aber bis ich das merke, dass ich Symptome habe, bin ich längst wieder vom Schiff runter und dann kann ich was kaufen. Also muss ich jetzt nicht vorher was kaufen. Bin jetzt auf dem Weg zum Mercado 1 und da soll es eben Hängematten geben, günstig und dieses Seil. Ja, ich bin jetzt noch mal kurz bei Carlos vorbeigegangen, dem Mann vom Schiff oder mein Mittelsmann sozusagen. Und jetzt waren wir noch mal auf dem Schiff. Jetzt fährt es auf einmal morgen und nicht am Montag. Also morgen ist Samstag. Pokalfinale morgen, habe ich gesagt. Also vor nachmittags um 4 kann ich auf keinen Fall. Haben die gesagt, ja okay, und dann fahren wir um 4. Ob das jetzt stimmt oder nicht, weiß ich nicht. Ist mir auch egal. Wenn ich es verpasse, nehme ich das nächste. Auf jeden Fall, er hilft mir dann, das Bike, also das Schiff. Gestern war das ja noch so riesiges Schiff. Jetzt ist es schon voll bis zum Rand. Mit Kartoffelsäcken und Leuten
Und man kann eben auch schon auf dem Schiff übernachten for free, bis das Schiff losfährt, was hier Leute machen. So, wie man vielleicht erkennen kann, bin ich im Mercado. Hab eben schon gehört, also es gibt diese komischen Hängematten, die so, hier, sieht man das, solche, die so mit so einem Netz sind, Buenas tardes, die so sind, die will ich natürlich nicht. Und dann gibt es noch welche, die sind so. 45 wollte sie vorhin, und aber habe ich gesagt, dann kann sie sich abschminken. Die will jetzt 35. 35, okay. Y son mismo grande? No, grande. Te hago bello. Sí. Grande quiere. Okay. Ich will natürlich was Großes haben. Die andere war okay, aber ich will was Großes. Schaue ich mir das mal an. Aha, ein Camouflage. Gefällt mir. ¿Eso es grande? Sí, grandazo. Es para mí. Ah, sí. Para 3 personas. Also es gibt hier noch so gestreift. So im, wie heißt das? Hollywood-Schaukel. Floreadito con rositas. Ay, así, en Shipibo, en Shipibo. Shipibo. Ahí son dos así que clases de dibujitos. Es mismo grande. Grandazos. Bueno, es posible ver eso. Ya. Okay. Aha. Aha. Ah, das ist natürlich auch nicht schlecht. Aber weiß ist immer schlecht. Also es gefällt mir besser, aber das andere ist besser für, glaube ich. Okay. ¿Cuánto es eso? 35. 4 o 5. Ok, gracias. Yo miraba un poco más, pero Ya. me gustó eso. Ya, ya. Sí. Okay, gracias. Ya. So, ich gucke noch mal ein bisschen. Wenn ich wiederkomme, verkaufst du mir das vielleicht. Ich habe die Camouflage-Matte gekauft und die lässt sich nicht runterhandeln. Ich war noch bei 2 anderen, die wollten für die Großen immer 45. Aber ich wollte jetzt schon die Große haben irgendwie. Also ich bin jetzt auf dem Weg zum Hafen, wenn ich ihn finde. Es ist alles ein bisschen anders oder komplizierter, als man das sich vorstellt. Denn der Preis für das Boot, für das Motorrad und für mich, da kommt natürlich noch was drauf. Und zwar, wie kriege ich das Motorrad auf das Boot? Und dann gibt es so diese Typen wie Carlos. Deswegen labert er einen an. Der will natürlich Geld daran verdienen, das Bike auf das Boot zu machen. Und es ist so, dass es so eine Rampe ist und dann ist aber eine große Kante und dann ist aber das Boot jetzt so vollgeräumt, dass man es immer das Motorrad quasi tragen muss. Also man kann da nicht reinrollen. Und ja, ich habe hier eine Bekannte mittlerweile. Und mit der war ich da, die hat mir dann ein bisschen geholfen, da sich rumzufragen. Und jetzt haben wir herausgefunden, dass man auch mit dem Kran das reinheben lassen kann. Und das kostet 20 €. Und diese Leute, da waren so Hafenarbeiter, die wollten dann mehr als 20 €, für das sie es einfach so machen. Und Carlos hätte es jetzt für 50 gemacht. Das sind 10, 12 €. Also es wäre ein bisschen billiger, aber das dann da reinzutragen, weiß ich nicht. Wenn Carlos das da reinschmeißt oder runterwirft, dann, also ich meine, sowieso kriegst du da nichts. Wenn die das kaputt machen, machen sie es kaputt. Da hast du Pech. Aber das ist zumindest der offizielle Weg mit dem Kran und so. Da kann ich gucken, dass sie es schön am Rahmen festmachen. Dann ist es okay, hoffe ich. So ist jetzt der Plan. Mal sehen, wie es jetzt läuft. Und das Boot geht natürlich erst morgen, aber ich muss es heute das Motorrad schon draufstellen und muss dann quasi, du kannst dann auf dem Boot übernachten. Es ist ja immer nur so eine Ungefährzeit, bis es kann ja sein, dass es morgen früh um 4 Uhr losfährt, dass ich dann da drauf bin. Und dann kannst du so lange sonst übernachten. Also ich hätte jetzt auch gestern schon ankommen will, aber es ist jetzt nicht so
Platz, wo man unbedingt schlafen will. Ja. So, es kommt noch dazu, dass Regen droht. Sieh. Sí, hola. So. Patrick. Sí, hola. ¿Qué tal? Buenas, bien, bien. ¿Y tú? Sí, so. Wir haben jetzt so gemacht, dass Carlos auch hilft. Carlos, genau. Und wir haben es jetzt hier, es ist natürlich schwierig, die sagen natürlich, wir wissen, hier der Rahmen, am Rahmen durch, hier unten durch, hier rüber und hier vorne, das weiß ich halt nicht so genau, ob das richtig ist, aber unten rum am Lenker wird es dann draufgehoben. Ich hoffe, dass es okay ist. Ja, das wird man dann sehen und dann sieht es ungefähr so aus. Y con esto. Und mit dem Kran wird es dann gemacht und da geht's aufs Schiff. En YouTube sale Carlito ahí. Okay. Da fliegt sie, die Lucy. Hier mache ich einen Cut. Wie es weitergeht und wie hart die Reise wird, erfahrt ihr dann im nächsten Video. Ich möchte noch darauf hinweisen, dass Ende des Monats ist Black Friday. Das heißt, große Angebote warten. So auch bei Insta360. Mittlerweile gehört es zum Standardrepertoire eines Motorradreisenden, auch eine 360-Grad-Kamera zu haben, vor allem wenn man alleine unterwegs ist. Es ist immer ein bisschen aufwendig, sich selber zu filmen. Man muss die Kamera irgendwo hinstellen. Aber mit der 360-Grad-Kamera kannst du die Illusion erzeugen, dass jemand neben dir fährt und dich filmt oder eine Drohne über dir fliegt und dich dabei filmt. Ich finde, das ist eine sehr coole Sache, dass man eben auch nicht nur immer diese Perspektive nach vorne hat, vom Helm aus oder nach hinten. Meine 360 Cam ist die X3. Auf die gibt es 170 € Rabatt. Ja, auf die X4, das ist das ganz neue Modell, gibt es immerhin noch 84 € Rabatt. Insgesamt kann man bis zu 240 € sparen. Ihr könnt gerne mal reinschauen. Die Links sind in der Videobeschreibung. Und wenn ihr über meine Links bestellt, dann bekommt ihr bei den meisten Produkten immer noch ein kostenloses Zubehör dazu. Also den unsichtbaren Selfie-Stick, mit dem man eben die Illusion erzeugen kann, dass jemand neben einem fährt. Der Selfie-Stick verschwindet dann eben, man sieht ihn nicht. Oder halt irgendwie eine Displayfolie. Es gibt eben verschiedene Zubehöre zu den jeweiligen Kameras dazu. Dann noch einmal der Hinweis, meinen Kalender 2025 mit den schönsten Bildern aus dem Norden Südamerikas, das heißt Venezuela, Kolumbien und Ecuador, gibt es zu bestellen. Der Link ist auch in der Videobeschreibung. Wenn ihr bis 1.12. bestellt, bekommt ihr ihn noch vor Weihnachten. Danach könnt ihr aber auch noch bestellen. Ich danke Bernd für die Unterstützung und euch für die Aufmerksamkeit. Beim nächsten Mal geht's weiter mit meinem unglaublichen Abenteuer durch die Lunge der Welt. Auf Wiedersehen!